In diesem Video wollen wir wissen, welches Land hat mehr Einwohner, und das gegen meinen Mod Sando und gegen meine Freundin Vanessa und gegen den Chat. Ich sag mal so, sie sagen alle, sie seien gut, aber wir wissen alle insgeheim, gut sind sie nicht. Er ist nämlich dumm. So redet man nicht. Speedrun, guck. Okay, Speedrun, okay. Chile? Richtig? Mosambik. Oh. Felix, das cuttest du raus. Welches Land hat mehr Einwohner? Oh mein Gott, Großbritannien oder Spanien? Das ist aber schwer. Oi, mate. That's not difficult, mate. A bowl of water, mate. Oh mein Gott, ich hätte ich Oh auch nicht mein gewusst. Gott. Ich hätte keine Ahnung gehabt, was größer oder kleiner ist. Die Elfenbeinküste Oh, oder ganz sicher. Großbritannien? Nee, Ich sag euch eins, Twitch-Mods labern immer rum, dass sie gut sind, überall, aber sind sie einfach nicht. Oh mein Gott, Oh. China. Nix hat mehr als China, oder? Uganda. Uganda. Welcome to Uganda. Tansania. Lower. Ah! Okay, higher. Myanmar. USA, okay. Okay, Nepal oder Nepal. USA? Schwierig, oder? Das ist wirklich schwierig. Ey, warum machst du so? Oh, ganz sicher. Das ist auch nicht schwer. Okay. Vatikan. Ja, okay. Das ist easy. Warum? Bro, darum! Du bist so dumm! Was hast du gedacht? Dass das ein großes Land ist oder was? Keine Ahnung. Du klickst einfach, oder? Nee, Digga, ich weiß es doch. Saudi-Arabien oder Russland, was würdest du sagen? Also warte, Saudi-Arabien ist ja nur dieser eine Teil der Vereinigten Saudischen Emirate. Ja, genau, ja. Gut, dann heißt es lower. GG. Marokko, oh, das ist schwierig, finde ich. Das wird vermutlich sehr knapp. Oh, 1 Million und 1 Million. Dann mache ich jetzt eine Runde und dann schauen wir, ob ich in dieser einen Runde direkt besser bin als du. Oh mein Gott, okay, Deutschland. Schwierig. Nigeria. Lower. Jetzt 14 auf Ansage. Auf Ansage? Vergiss es. Null. Afghanistan, habe ich vorhin gesehen, hat higher, mehr. Myanmar hat mehr. Brasilien hat sicher mehr als Myanmar. Let's go, zwei. Okay, bitte, bitte. Iran, weniger. Wichtig, wichtig, wir sind noch da. Senegal, weniger, ist ein kleines Land. Ja, okay, jetzt bin ich da, jetzt bin ich da. Vatikan, weniger, ist ein Miniland. Alles hat mehr als Vatikan, higher. Sechs Punkte, bitte, bitte, gönn, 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 gönn. Oh mein Gott. Higher. Yes, baby, let's go. Chile, weniger. Yes, acht Punkte, baby. Oh Mann, Sando. Mozambik. Mehr. Ja gut, was soll ich sagen? 10 Punkte. Weil in Kanada ist Kanada. Und wie heißt das Land? Wie heißt das Land? Oh Mann, Digga. Guck, Peru, Da komme ich her. ganz scheiß Land. Nein! Ich gehe nach Hause. Hab mich Oh, gefreut, danke. Ich wünsche, ciao, ciao. Wir haben jetzt einen Highscore von 10. Mal schauen, ob ich mehr schaffe. Hat Madagaskar mehr Einwohner als Irak? Madagaskar hat weniger, weil Madagaskar ist verdammt nochmal klein. Okay, gut, wichtig und richtig. Türkei hat wahrscheinlich mehr Einwohner, weil Türkei ist dicht besiedelt. Thailand! Mal so ein Ladyboy. Sando? Oder willst du mal probieren? Was würdest du sagen? Welches Land hat mehr Einwohner? Tansania oder Algerien? Algerien. Algerien, also lower. Okay. Haben die Philippinen mehr oder weniger Mehr, Einwohner mehr, als Polen? mehr. Mehr, higher, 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 higher. 108 Millionen? Indonesien Ja, oder Philippinen? Indo. Indonesien, würdest du sagen? Was? Das wusstest du? Lower. Lower, okay, easy, easy. Vanessa Pfeiffer, Chat, Russland. Russland mehr, ja. Russland hat mehr als Ghana. Ja, safe. Okay. Vanessa Pfeiffer bis jetzt? Russland? Russland hat mehr. Okay, dann lower. Äthiopien oder Frankreich? Äthiopien hat mehr oder weniger Einwohner als Frankreich, würdest du sagen? Wie groß ist Äthiopien? Ich würde sagen, Frankreich hat mehr. Okay, dann lower. Oh mein Gott, 112 Wegen den Millionen. Kolonien. Sri Lanka oder Kasachstan? Schwierig, finde ich. Sri Lanka. Hat mehr? Gut. Oh mein Gott, GG hatte mehr. Aber es war knapp. Das war Südkorea oder Sri Lanka? schwer. Süd. Ah ja, okay, das war noch Aber relativ auch easy. knapp. Ja, Russland. Russland hat mehr. Russland aber gar nicht so viele Einwohner eigentlich. Ah. Russland. Oder haben wir vorhin gesagt? Ich weiß nicht, du musst es jetzt sagen. Ja, Indonesien hat mehr oder weniger Einwohner als. Weniger. Falsch. Ich habe ja vorhin gesagt, oh mein Gott, die haben 260. Ja, ich hab. Gedächtnis ist nicht da. Ah, ich hasse das Spiel. Du hast keinen Bock mehr, ne? Noch einmal. Okay, sorry. Wir machen momentan die Streaming-Woche, wo ich jeden Tag mehrmals live bin, zusammen hier mit Ali Totoro. Und kommt rein, Twitch, Mael Romani. Eine letzte Runde, eine letzte Runde. Haya Turkey. Haya, okay. Haben die Philippinen mehr Ja, oder ja, weniger? Mehr. Mehr? Easy. Jemen mehr oder weniger als die Philippinen? Weniger. Richtig. Sri Lanka? Mehr? Wieso schaust du mich so an? Hallo. Ja, aber das war eng. Ja, trotzdem. Ich habe einmal geholfen jetzt. Usbekistan mehr oder weniger? Ich sage nichts. Diesmal sage ich nichts, aber es ist eigentlich ziemlich klar, glaub. Ja, lower. Nee. Es ist ein riesiges Land, oder Usbekistan? Oh, Oh Mann, Digga. Schade, aber GG, muss man sagen. Tschüss. Eine Runde probieren wir noch über 10, Chat. Angola oder Angola hat natürlich mehr Einwohner als Rumänien. Das ist natürlich eine ganz klare Sache. Türkei hat mehr Einwohner als Angola. Die Ivory Coast oder die Elfenbeinküste hat weniger als die Türkei Einwohner. South Korea, Südkorea hat weniger als Deutschland, oder? Ja, natürlich. Frankreich hat mehr. Frankreich hat 80 Millionen, so in. Oh, 68, ja moin. Kenia hat weniger als Frankreich, würde ich sagen. Let's go, baby. Wir sind bei 7, wir sind bei 7. Wir sind bei 7. Let's go. Argentinien hat higher? Argentinien hat mehr Einwohner. Safe mehr. Oder? Ey, Mann, ich hab's nicht geschafft, Digga. Fuck. Eine Runde macht noch Chat. Schreibt rein. Hat Saudi-Arabien lower oder higher? Also mehr oder weniger Einwohner als die Ukraine? Weniger, die meisten schreiben weniger rein, also mache ich weniger. GG, Chat, GG. Marokko hat weniger oder mehr Einwohner als Saudi-Arabien? Higher, higher, mehr. Okay, die meisten schreiben mehr rein. Higher. Oh mein Gott, um 1 Million! Digga, Äthiopien hat mehr oder weniger als Marokko? Äthiopien hat mehr oder weniger als Äthiopien? Higher, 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 higher. Weniger, higher? Higher. Alle schreiben higher, higher. Oh mein Gott, 112 Millionen. USA hat mehr oder weniger als Äthiopien, Chat. Was würdet ihr sagen? Was würdet ihr sagen? Mehr, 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 mehr. Okay, alle schreiben mehr rein. Five Heads, Digga. Nigeria hat mehr oder weniger als die USA? Was würdet ihr sagen? Weniger, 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 weniger. Ich glaube, die meisten schreiben weniger. Okay, dann weniger. Easy. Hey, Chat, ihr seid übel gut. Was soll das, Digga? Kamerun hat mehr oder weniger Einwohner als Nigeria? Was würdet ihr sagen? Die meisten schreiben wieder lower rein. Dann machen wir lower. GG, das war eine easy Runde eigentlich. Das ist eine schwierige Runde. Hat Peru mehr oder weniger als Kamerun? Dü-dü-dü-düm. Was würdet ihr sagen? Mehr, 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 mehr. Higher, higher, higher. Okay, alle schreiben higher rein. Und es ist knapp mehr. Digga, ihr schlagt mich noch. Hat Argentinien mehr oder weniger als Peru? Das ist easy. Das ist easy, Chat. Easy, easy business. Higher, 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 higher. Scheiße, ihr schlagt mich. Das gibt's nicht. Mein Chat schlägt mich einfach. Usbekistan mehr oder weniger? Chat weiß es einfach. Ihr seid der Hacker. Ihr seid sicher auf Google und googelt einfach jede Antwort. Lower, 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 lower. Alle schreiben lower, lower. Dann machen wir lower. Digga, ihr braucht einfach Google. Malaysia mehr oder weniger? Oder schwierig, finde ich, irgendwie. Die meisten schreiben higher rein, higher, higher. Ne, halt weniger. Was jetzt? Entscheidet euch. 5, 4, 3, 2, 1. Die meisten haben higher geschrieben, würde ich sagen. Ja, die meisten haben higher geschrieben. Higher. 32 Millionen. Lost. Unlucky, Chat. Ihr seid so schlecht.